Wenn ich versuche etwas zu schaffen, fühle ich mich so leer. Es steckt nichts mehr in mir, was ich in die Arbeit einbringen kann. Ich habe überhaupt keine Ideen mehr. Gott, das waren alles Hilfeschreie, oder? Oh nein, was ist los? Hat sich was verändert? Das war eine Maschine, die mich angetrieben hat. Ich suche nach diesem Monitor, der mich einmal geschützt hat. Ich will ihn wieder anwerfen. Ja, er hatte Angst vor der realen Welt anscheinend. Suchst du eine Maschine? Ich glaube, ich weiß, wo sie ist. Nicht weit von hier. Da musst du mich hinbringen. Ich weiß, warum sie aufgehört hat. Ich kann dich hinbringen, aber es gibt ein Problem. If the last game featured Coda talking explicitly about his creative frustrations, this one turns it up to finden wir die 11. Maschine. Abgemacht? Now, put yourself in my shoes playing this. Here's a friend whose work is exhibiting signs of struggle, frustration, anxiety, depression, even. And yet, still, he keeps making games. He keeps throwing himself into the grinder even when he clearly doesn't have the energy for it anymore. Why? What is it for? Ich glaube, viele Menschen flüchten sich vor Depressionen einfach in diese Arbeit. Ich denke mal, das hat Coda auch gemacht, weil er sich... Oder er hatte Angst davor, sich dem zu stellen. Und deswegen hat er es auf diese Art ausgedrückt. Das gibt es auch bei vielen... Ich nenne mal YouTuber als Beispiel. Es gibt viele YouTuber, die viele persönliche Erfahrungen mit YouTube-Videos einfach verarbeiten können. Und ich denke, das ist bei Spieleentwicklern nicht anders. Because from my perspective at the time and just what I knew of him, this was a result of how isolated he was. He was in his own little bubble, just sitting at his computer all day, not really showing these games to anyone, not releasing them onto the internet. And so he didn't have anyone outside of himself to connect with. He had no outlet to ground himself on. Erst die Tür öffnen. Und jetzt? Jetzt musst du die erste Tür schließen. Und jetzt? Jetzt drück einfach diesen Schalter hier. Das war ja einfach. You can't talk yourself out of loneliness. It doesn't work that way. You can't be the one writing both the questions and the answers. Then there's no movement. Then there's no circulation. If all of your anxieties are being channeled into your work, then if the work ever fails, you have no backup and you're just going to crash. Ich glaube, Einsamkeit ist auch mit so das schlimmste Gefühl, was es gibt auf der Welt, oder? Die sind sehr, okay, die nehmen ja Hallo abgemacht. Hier ist keine Maschine. Hier ist nur Coda. Du musst sagen, dass es einfach ist. Und Spaß macht, Spiel zu programmieren. Und dass du es immer liebst. Ah, das ist herrlich. Das ist aber nicht wahr. Keine Gedanken, red einfach weiter. Sag einfach, wie es ist, kreativ zu sein. Gibt mir so viel Energie. Seeing this game at the time that he made it, it looked really unhealthy to me. I was watching him do this to himself, and I hated it. I hated seeing him so trapped. It's like, video games are not worth this amount of suffering. This is someone I really cared about. And I used to get so much joy out of seeing him create. For him to suddenly become angry and frustrated like this, it was the worst thing for me. I don't know. This is what I felt at the time. I don't know how else to explain it. I wanted it to stop more than anything. I had never felt so rotten. I needed more than I had ever needed anything for this to stop. Es ist so heftig. Da sitzt er.
But it didn't stop. Oh. After finishing this one, Coda takes another 7 months and comes up with a new game. Mai 2011. Das müsste doch damit so eins der letzten sein, oder? Es ist echt extrem drückend. Also diese Stimmung drückt dich extrem nieder. Weil du weißt, dass dieser Mensch, der das programmiert hat, dadurch einfach nur Hilfe sucht. Er einfach schreit, verstehst du? Schau sehr, dass sie gut angekommen sind. Wir haben diese Maschine gefasst. Sie wartet nur sie. Sie können mit dem Verhör beginnen, wenn immer sie möchten. Ich versuche schnell zu sein. Sehr gut. Allerdings hat jemand die Presse verstanden. Es kann sein, dass sie etwas Interesse zu rechnen haben. Eins noch, was sie über die Maschine wissen, die nennt sich Coda. Ich hab's dir gesagt, die Maschine ist Coda. Es gibt keine Maschine, es gibt Coda. Willkommen bei der Presse. Oh, ich gehe einfach durch, ich hasse sowas. Mir tun auch alle Leute leid, die wegen sowas im Rampenlicht stehen, und das ist die Maschine. Du hast angehalten. And of course, it's the machine. Du hast aufgehört, uns zu füttern. Du kannst dir auch vorstellen, was die Leute da draußen wegen dir durchmachen. Was du geschafft hast, dich wirklich am Leben gehalten. Das ist jetzt wichtig, du musst den Leuten rausgehen und dich bei ihnen entschuldigen. Du musst jetzt öffentlich zugeben, dass die Leute das fast allein lassen. Ich war so allein. Das war Coda. Entschuldige dich dafür, dass du mich verlassen hast. Nichts. Überleg's genau. Ich weiß, wie dich wehtun kann. Ich habe gesehen, wovor du dich fürchtest. Alter, ich hab gerade so eine Gänsehaut. Das ist der Hammer. Ich habe einen richtigen Kloß im Hals, Leute. Gut, ich werde mich in deinem Namen bei den Menschen entschuldigen. Meine Anhänger oder meine Freunde. Alter. Meine Anhänger. Ich habe ja schlechte Nachrichten. Die Maschine wird sich nicht bei uns entschuldigen. Doch das spielt keine Rolle, wir sind stärker als sie meint. Wir werden einen Weg finden, auch ohne sie zu leben. Wir brauchen ihre Spiele nicht. Oh fuck, ich wollte Y drücken, scheiße. Lasst uns Vergeltung üben. Lasst uns zeigen, dass wir keine Versager sind. Das ist alles so das, was er sagen sollte, denke ich mal. Folgt mir, wir werden alles zerstören, was die Maschine geschaffen hat. All seine Arbeiten. Er hat sie nie veröffentlicht. Das Theater. Oder ich werde dafür sagen, dass hier stirbt. Oder ich werde dafür sorgen, dass du mich nie vergisst. Ist nicht das, wovor du dich fürchtest, Tag ein, Tag aus den Blicken der anderen ausgesetzt zu sein, klar und deutlich zu sehen zu sein? So now the work is becoming self-destructive. And I'll tell you, at the time that I first played this game, shortly after he made it, here's what I'm thinking to myself. I'm thinking that Code is stuck in his own head, and that it's having a very negative effect on him, and that all he needs to do is just start showing his work to people, to get some actual feedback on his games. It might get him out of isolation. Ja, klar, wenn man etwas schafft, dann will man es ja sehen. Aber zeigen. Es ist ja, als ob ich YouTube-Videos mache und sie euch nicht zeigen würde. Because it would never occur to Coda to start actively soliciting feedback, so what if I did it for him? If he could see the difference it would make to have more actual conversations with other human beings, would that bring him out of his mental spiral? Would it give him confidence in himself? Would it bring meaning back into his work? Oh Mann, das ist so krass, das ist so... Ich habe selten so ein Spiel, was mich wirklich so mitnimmt, ehrlich gesagt. Weil es nimmt mich gerade extrem mit. Es drückt mir gerade richtig einen rein, ehrlich gesagt. Oh, mir fehlen auch echt so ein bisschen die Worte, weil ich das alles so krass finde. Oh, lol.
So I started showing Coda's work to people. I took this one, and the islands which you just played, the theater, the notes, the house cleaning game, and some of the prison escape games. I brought them to people that I knew and trusted. I asked their opinions. And the great part is that they really loved his games. You know, the point of it all was just to give him some external reference point, but they genuinely loved his work. There was nothing for him to be afraid of. Hat er aber trotzdem. Alter, wie krass. Das ist einfach nur extrem krass. Wer Stanley Parable gespielt hat, der weiß, dass es Klamauk ist. Ja? Aber das ist extrem tiefgründig. Das ist so richtig krass. Mir fehlen die Worte, das ist krass. Can you see why I felt like this was the right thing to do? Ja, weil er sich irgendwann selbst zerstört hätte. I always feel like I need to be told that my work is good, that I am good. When someone really connects with a thing that I've made, when they see themselves purely in my work, there's nothing that feels better. Ja, das geht ja den meisten Menschen so. Wir freuen uns alle über Lob. I did something. I really felt like I'd done something good, like I was a good person. I felt like there was a friend who was in trouble and was unhappy and maybe didn't like themselves, and I could fix it. If I could give him this gift, maybe I could fix the problem. When they told me how much they enjoyed his games, it was the best feeling. It was the absolute best feeling. It made me feel so happy. So beautifully, beautifully happy. Aber Coda war nicht glücklich, oder? Irgendetwas ist geschehen, Alter. Jetzt sagen wir nicht, dass er sich umgebracht hat, Alter. So anyway, Coda finishes this game, and then really he just kind of takes off for a while. So this is June of 2011, and I didn't hear anything from him for several weeks, I guess. And so out of nowhere, one day I get an email, and it's got a private link to a new game of Coda's. This one is called The Tower, and to my knowledge, it's the last game that Coda ever made. Oh Gott, was kommt da jetzt? So let's take a look. Wird geladen. Alter, es ist so krass. Ich wollte eigentlich schon was anderes anfangen, aber ich glaube, wir machen einfach eine kleinere Session mit dem anderen Spiel. Ich finde das gerade so krass, ehrlich gesagt. Oder ich splitte es in 2 Teile, mal gucken. Aber, wow. Der Turm, das wirkt schon alles sehr... This is where I have trouble saying anything meaningful about Coda's work. Because more than anything else, the tower just feels distant. It feels like it's trying to distance itself from the world. It's a very cold game. Ja, das merkst du direkt beim Reinkommen, dass das extrem kaltes Spiel ist. Das ist... Alter, das ist so ein Seelentrip hier gerade. Boah, fuck me, ey. Fuck me hard. Weil es spielt irgendwie alles seine Psyche wieder. Und This room actually has a maze in it. Ein Labyrinth. What the fuck? Except that all the walls of the maze are invisible. Was? And then every time you touch one of the walls, there's this awful flashing and noise. So the experience is really miserable. The game goes beyond not being meant to be played. It actually seems to despise the player for trying to play it at all. Wie kann man das schaffen? But I do want to show you the rest of the levels, so when you're ready to continue, press the use key on your gamepad, and I'll put a bridge over the maze. Ich habe echt ein bisschen Angst davor, was da hinten wartet. Weil das zeigt eigentlich, dass er etwas hat, aber es nicht zeigen möchte. Und ich habe ehrlich gesagt echt Schiss vor dem, was da hinten lauert. Lauern im Sinne von, was uns da offenbart wird. To be fair, it's not like this is the first game that's needed some modification to be playable. Like the house cleaning game. You know, that one used to actually loop the cleaning chores and you just cleaned a house forever. I had to cut it off so that you could exit the house and the game would actually end. But that game had an idea that it was actually trying to communicate. What's the deeper idea behind the invisible maze? Was ist das für ein Scheiß? What the fuck? The only way past this challenge is to randomly guess the 6-digit code. Was? Wer soll das schaffen? Maze, it's frustrating to me, because it's the opposite of everything else that Coda has made. It doesn't encourage thought or engagement. It doesn't ask anything of me, except a lot of my time.
If I could have reached him during this time, then maybe I could have asked him, but I couldn't. I still don't really understand why this is here. I'll put the code on the ground for you here, though, so that we can move on. 1,5. Komm, mit 1 hatte ich recht. Ah, fuck! Ich hasse es, wenn das passiert. Ohne Scheiß. 1,5. Oh nein. Ich hätte nicht einfach rumdrücken sollen. 1, 6. Guck mal, zweimal die 1 richtig geraten. Ja. Na, warum? Warum tust du das? Warum bist du so? Warum hasst du mich? 1, 6. 1, 7. Was passiert jetzt? Ah, die Treppen kommen. Alter, das ist voll heftig. Es ist extrem krass. Ohne Scheiß. Kann ich hier durch? The switch to open this door is actually on the other side of the door, meaning that it's literally impossible to solve from this side. So even if you somehow brute forced your way through the first 2 challenges and you got to this point, Wird there's hier actually just gebremst. no way to progress. And Content it's scary Blocker. for me. The idea of Coda cutting himself off entirely, just saying, you know, that's it, that's the end of the conversation, Ja. not giving me any way to fix the problem. Stimmt I eigentlich. feel like a failure, I guess, when I can't fix the problem. But I can open this door for you, so let me do that. Gott. Wieder Treppen. Aber warum? Warum hat er das Ding dann weitergebaut? Was I a failure for not understanding this game? I mean, I don't know why I would be. It's not like everything needs to have a solution, but I feel it somehow. I feel like I failed, and I don't understand why. Aber I warum? remember, it's June of 2011. I'm playing this for the very first time, and as I'm playing, I'm thinking to myself, I don't know this person. I have no idea who this person is. Das ist, glaube ich, auch It extrem wasn't the guy I schlimm. knew. It wasn't my friend. I had come to so many conclusions from looking at all of his work up to this point, and then suddenly none of them. I had been trying to, though. That was the Ist das thing. so? For years, I was trying to get to know him, to understand who he actually was and what he stood for. I asked him so many times to please just tell me what his games mean to him. I asked him please to tell me what the 3 dots mean. Die 3 Punkte, genau. Was ich gesagt habe, die waren immer da. Alter, es ist... I just felt so strongly that if I could have connected with him, that if I could have somehow made his work my own, that I would finally be once and for all happy. It was that I needed to see myself in someone else. I needed to be someone other than me. Aber manche Menschen kann man nicht But he glücklich machen. stopped and left. And it felt somehow like I had failed. Aber warum entwickelt er dieses ganze Level weiter, bis zum Schluss, wenn er doch eh die Tür nicht öffnen lässt? Wirklich nur für Leute, die Ahnung davon haben, die sich in den Quellcode reinballern und dann den Code rauskriegen, die Tür öffnen Where did I können? screw up? Und irgendwie ändert sich hier gerade dieser ganze Unterton von ihm. Weil er scheint jetzt, als ob er sich jetzt die ganzen Vorwürfe macht, dass er Coda irgendwie nicht erreichen konnte. Dabei hat sich Coda doch komplett abgeschottet. Ach du Scheiße. I'm the reason that you stopped making games, aren't I? It's because of what I did. I poisoned it for you. Lieber Davy, vielen Dank für dein Interesse an meinen Spielen. Ich möchte dich bitten, mich nicht mehr anzusprechen. Alter, das ist... Fuck. Deswegen dieser Unterton, dass er hat sich die Vorwürfe gemacht, weil er das ja jetzt hier programmiert hat. Dieses... Alter, fuck. I Manchmal... don't think I ever told you this, but when I took your work and I was showing it to people, it actually felt... It felt as though I were responsible for something important and valuable. Ich hab Gänsehaut. Es ist so heftig gerade.
Manchmal frage ich mich, ob du glaubst, ich mache diese Spiele für dich. And the people who played them, they treated me like I was important. They really listened and cared about what I had to say. Even though I was showing your work, I felt good about myself. Finally. For a moment, while I had that, I liked myself. Du bist mir dermaßen auf die Pelle gerückt, dass es durchaus möglich ist, dass ich irgendwann Lösungen in meiner Arbeit versteckt habe. Irgendwo zwischen den Spielen. Gäbe es eine Antwort, einen Sinn, würde es dich dann glücklicher machen? Würdest du aufhören, meine Spiele gegen meinen Willen anderen zu zeigen? Ihnen etwas zu geben, was du ihnen gar nicht geben solltest. Die eine Grenze zu überschreiten, die mich in Sicherheit hält. Könntest du bitte aufhören, meine Spiele ändern? Hör auf, irgendwelche Straßenlampen reinzusetzen. Die Lampen waren von ihm. Lass sie einfach so, wie sie sind. And I didn't have anything left to show people. I just had to be with myself. And as soon as that happened, there was no feeling at all. Nothing. Less than nothing. Nicht Coda war allein, sondern Davy. Wenn ich in deiner Nähe bin, wird mir sowas von schlecht. Du verlangst etwas, was ich dir nicht geben kann. Ich habe es einfach nicht. Es deprimiert mich nicht, wenn ich mal keine neuen Ideen habe. Diese Tiefs gehören einfach dazu. Die Tatsache, dass du mich für frustriert oder gebrochen hältst, sagt mehr über dich als über mich aus. Ich weiß, du verstehst das alles noch nicht. Das ist in Ordnung, nicht mein Problem. Aber ich hoffe, dass es irgendwann Klick macht und du diesen ewigen Kampf endlich beendest. I'm afraid that I did something really stupid because I don't like myself. Sag nichts. Keine Tür, keine Hebel. That's why I'm releasing this collection of your work. Is because I haven't been able to find any other way to reach you. I've tried everything. And so a part of me has hope that if I put this compilation out into the world, and if I put my name on it, that maybe enough people will play it so that it'll find its way to you, so that I can tell you that I'm sorry. I know I screwed up. If I apologize to you truly and deeply, will you start making games again? Please, I need to feel okay with myself again. And I always felt okay as long as I had your work to see myself in. I mean, is something wrong with me? Because I know that I did an awful thing, and I'm doing it again right now. Like, I'm showing people your work, but I can't stop myself from doing it. That's how badly I need to feel something again, like I'm an addict. There has to be something wrong with me. Can I apologize? What if I tell you I was wrong? Will that work? Will that fix it? I don't know. I don't think it will, but there's nothing else that I can do. Just tell me what you want. I'm sorry. I'm sorry. Please, start making games again. Please help me. Please give me some of whatever it is that makes you complete. I want whatever that wholeness is that you just summoned out of nothing and you put into your work. You were complete in some way that I never was. I want to know how to be a good person. I want to know how not to hate myself. Please. I'm fading, and all I want is to know that I'm going to be okay. Ist das jetzt echt, Alter? Oder? Was zum Teufel? Epilog. Krass, Alter. Was? What the fuck? Bahnhof. Okay. Da ist offen. Alter, das ist so heftig. Das sieht aus wie Half-Life. Das ist ja die Source. Von daher. More love, more praise, more people telling me that I'm good.
always more, more, more. It's like a disease. Kann ich irgendwo einsteigen? Wo muss ich lang? Ich da hinten vielleicht rein? Klar, er hat so oft gesagt, er braucht das, dass Menschen ihm sagen, er macht gute Arbeit, dass er gut ist und hast du nicht gesehen. Aber das ist doch bei uns allen so, ne? Ich meine, wollen wir nicht alle Anerkennung haben für das, was wir tun? Wollen wir nicht alle... Wir freuen uns doch alle mehr über Lob als über Nichtbeachtung, oder? Wir freuen uns alle über Aufmerksamkeit... Ach, da ist offen. Wir freuen uns alle mehr über Aufmerksamkeit als über Ignorieren. Als ich klein war und Scheiße gebaut habe, ja. Ich habe nie irgendwie eine Backpfeife oder so bekommen von meinen Eltern. Sie waren einfach enttäuscht. Und ich glaube, das ist, glaube ich, das Schlimmste, wenn man nicht die Anerkennung kriegt oder wenn man sich an diese Anerkennung zu sehr hält, wenn man sich daran zu sehr bindet. Solution. Wenn das wirklich so ist und er das halt alles gegen seinen Willen gemacht hat, das alles geändert hat und so weiter. Ich weiß gerade echt nicht, was hier abgeht, Alter. Yes, if someone had told me ahead of time that he just really enjoyed making prison games, maybe I wouldn't have thought he was so desperate. I wouldn't have told so many people that he was depressed. Maybe he just likes making prisons. Even now, the disease is telling me to stop. Don't show people what a shitty person you are. They'll hate you. So, das ist... Mir fehlen gerade echt auch so ein bisschen die Worte. Okay. Darkness. Was sind wir jetzt? Eine Höhle? Wie gesagt, mir fehlen gerade wirklich so ein bisschen die Worte. Ich versuche das nur gerade irgendwie alles so ein bisschen auf mich wirken zu lassen. Und ich glaube, das soll... If I knew that my life depended on finding something to be driven by other than validation, what would that even be? It's strange, but the thought of not being driven by external validation is unthinkable. Like, I actually cannot conceive of what that would be like. Und jetzt fragen wir uns auch einfach mal alle, wären wir anders? Wären wir anders als er? Sind wir anders als er? Sind wir wie Davy oder sind wir anders? Ich kann für mich sagen, wenn ich ehrlich bin, Bestätigung tut mir gut. Ja. Ich glaube, jeder, der irgendwelche Videos macht, der weiß auch auf YouTube... I'm sorry, because I know that I said that I would be here and I would walk you through this, but I'm starting to feel like I have a lot of work to do. I have a lot that I need to make up for, and so I'm just gonna... Go. Okay. Das ist so verwirrend gerade alles. Aber was ich sagen würde, man freut sich... Also ich freue mich über positive Kommentare mehr als über negative, aber ich glaube, das ist nachvollziehbar. Das geht, glaube ich, allen Menschen so. Oder vielleicht nur ein paar wenigen speziellen Ausnahmen, denen es nicht so geht. Was ist das alles? Sieht aus wie ein Denkmal. Okay, da ist ein Loch. Kann ich da reinhüpfen? Ich bin reingehüpft. Und ich muss warten. Ah, jetzt worauf?
Darauf, dass der Boden wieder, dass die Decke bei mir ankommt oder dass ich hier durchgehen kann. Die Musik, die ist doch so krass. Geh mal durch. Okay, es hat auch aufgehört zu fahren. Und wir sind wieder im Bahnhof, oder? Das sieht aus wie der Bahnhof. Das ist so heftig. Eigentlich ist dieses Spiel ein riesiges Schuldeingeständnis von Davy. Oder kommt da noch der Twist, dass es eigentlich eine Entschuldigung sein soll? Ich weiß es nicht. Aber ich bin von dieser Erfahrung gerade extrem angetan, dass... Also angetan nicht im Sinne von, boah, fand ich voll geil, sondern... Wow. Ich fand's eher... Es tat eher weh, es so zu spielen, weil es nach und nach so diese Psyche dich auf eine andere Fährte gelockt hat, weil ich war auch der festen Überzeugung, Coda hat Probleme, der so brauchte langsam mal Hilfe. Dabei war es aber nicht so. Oh mein Gott. Die Flüstermaschine. Ich hab's irgendwie geahnt. Ich hab irgendwie geahnt, dass am Ende des Ganges dieses Scheißding auf uns wartet. Das Ding, mit dem alles anfing. Lass uns reingehen. Und wir schweben wieder. Und haben wir noch einen coolen View von oben, oder war's das jetzt? Wieder mal ein Labyrinth, ja. Naja, 1 ist gut. Wow. Wow. Das ist echt Hammer. Das ist so krass. Zeigt es uns noch irgendwas an, wenn wir ganz oben sind, oder ist es nur ein Labyrinth? Ich versuche gerade irgendwie ein Muster darin zu finden oder so. Das ist heftig, ja. Wie riesig, ja. Stell dir vor, du musst da durchlaufen. Du hast ja richtig Spaß. Krass. Wie extrem krass. For R. Für R. Dieses Projekt wäre ohne die folgenden Personen nicht möglich gewesen. Matthew Bright, Ryan Roth, Helena Heron, Richard Flanagan, Jesus Higueras, Lydia Nelson, Jack Parsons und noch einem anderen Typen. Turn Back. Geschrieben von Helena Heron, Durchführung Helena Heron und Ryan Roth. Das ist das Lied, okay. Vielen Dank auch an Aviva Pinchas. Keine Ahnung, ich lese die Namen jetzt eigentlich vor. Das sind mir zu viel gerade. Das ist so krass. Das ist so heftig. Ich dachte erst die ganze Zeit, das ist so eine Art, keine Ahnung, Wertschätzung an Codas Arbeit. Dann wurde es irgendwann ein Hilfeschrei. Dann war es auf einmal... Alter, dann war es auf einmal eine Entschuldigung. Naja, das war das Spiel. Fuck, Alter, wie krass ist das denn bitte gewesen? Ja, flüstern, rückwärts, eintreten, Treppen, Rätsel, hinausgehen, nach unten, Notizen, Flucht, Haus, Vorlesung, Theater, Möbius, Insel, Maschine, Turm, Epilog, rückwärts. Achso, das war im Intro. Das ist krass. Und wow. Ich habe die Aufnahme gestartet mit dem Gedanken, okay, komm, Alter, zeigst du eine Stunde von dem Spiel und nächste Stunde machst du dann was anderes, weißt du? Aber ich glaube, wir haben die 2 Stunden jetzt sogar voll. Ich guck mal, ja, wir haben die 2 Stunden fast voll, glaube ich. Und das ist heftig. Das ist echt ein krasses Spiel, ein krasses Ende vor allem. Und ich bin echt
total aufgewühlt gerade. Ich bin echt extrem, mir fehlen echt so ein bisschen die Worte. Ich bin extrem aufgerüttelt, einfach durch dieses Ganze, diesen Twist, weißt du? Und ja, da kommt mein Hund. Ich glaube, der ist auch ganz schön aufgewühlt durch diesen Twist. Wow. Ich bin echt fassungslos. Das war extrem krass. Nach Stanley Parable hätte ich gedacht, The Beginner's Guide ist wieder so ein lustiges Ding, wo du denkst, boah, cool, ne, wo du da langläufst und der Sprecher sagt, geh links rum. Du gehst rechts rum und der Sprecher sagt, echt, dein Ernst, ne? Und du dich so total abfeierst, weißt du, so das perfekte Spiel, wenn du mit Leuten. Aber hier? Hallo? Das ist so heftig. Ja. Krass. Aber okay. Hey, ich danke euch auf jeden Fall fürs Zuschauen. Alle, die jetzt noch im Stream sind und die es jetzt nicht zu langweilig fanden. Danke auf jeden Fall, dass ihr uns eure Aufmerksamkeit geschenkt habt. Und ich mache jetzt Platz für den Major mit durchgespielt. Und ich freue mich auf nächste Woche Donnerstag. Da überlege ich mir auch wieder irgendwas Cooles. Auf jeden Fall was actionreicheres, glaube ich. Was mich nicht so sehr runterzieht. Und wir sehen uns hoffentlich nächste Woche Donnerstag wieder, wenn es wieder heißt Indie Joe in the House. Und bis dahin, danke fürs Zuschauen, haut rein!